Mmh. Mmh. Hallo, ist der Vloggy, heute ist der 9.4.2022. Grüße gehen raus an den Mike. Der Mike, den ich meine, der weiß das, also auch an Mikes Bushcraft Adventure und einfach an alle Mikes, die jetzt zuschauen. Ja, der entsprechende Mike, der hat mir vorige Woche den Vorschlag gemacht, ich könnte doch mal ein Brot im Lagerfeuer oder in der Glut backen, und das probiere ich jetzt einfach mal aus hier. Die Karete ist bereits gezündet. Mike weiß, was ich damit meine, und da würde ich mal sagen, los geht's! Zum Brotbacken nehme ich diese Fertigbrotbackmischung, die es heute noch im Netto gab. Ja, es gibt noch Brotbackmischungen für 99 Cent, geht auch noch vom Preis her. Ist auch sehr ergiebig, das ist jetzt so eine halbe Packung mit 300 Milliliter Wasser angerührt. Das habe ich jetzt schon zu Hause gemacht, mit Schinken und Zwiebel verfeinert. Ein bisschen Schnittlauch habe ich noch rein. Ja, und da stand ja hier drauf, hier 30 bis 45 Minuten gehen lassen. Und deswegen habe ich das zu Hause gemacht, weil ich Angst hatte, der haut mir dann ab und rennt dann hier einen Hang runter und ist dann verschwunden, und jetzt klebt er hier an der Schüssel fest, kann nicht mehr weg, und dann warten wir jetzt einfach mal ab, bis das hier durchgebrannt ist, wir Glut haben, und dann klatschen wir das Ganze hier rein. Ja, während das hier durchbrennt, mache ich mir noch ein paar Hähnchenschnitzel. In der Zeit hätte ich ja aufs Brot legen können. Die Reihenfolge ist gerade ein bisschen doof, ich muss ja jetzt warten, bis ich Glut hier drin habe, aber ich habe schon Hunger, deswegen mache ich meine Hähnchenschnitzel jetzt, und ja, wenn es dann soweit ist, dann ist bestimmt auch schon dunkel, wenn ich das Brot drauflegen kann. Mal sehen, wie lange das dauert. Muss ich es dann halt zum Frühstück essen oder so. Mal sehen. Oder Mitternachtsimbiss. Wir werden es erleben. Jetzt du hier erst mal annaschen. Ja, die sind schon gut. So, ich habe hier jetzt von der Wärme her auf jeden Fall schon richtige Backofenqualität. Also ich weiß gar nicht, ob ich die Feuerstelle schon jemals so eingeheizt habe. Hier, das strahlt ordentlich Wärme ab. Ich bin hier wirklich am Schwitzen. Und wie ihr seht, hier ist ja noch eine Bratwurst drauf. Denn in der allergrößten Not schmeckt die Wurst auch ohne Brot. Ich habe jetzt schon die ganze Packung bis auf die gegessen, und die Hähnchenschnitzel, eigentlich bin ich schon gut gesättigt. Aber jetzt probieren wir das mit dem Brot noch aus. Das geht dann immer noch rein. Und was ich heute nicht esse, kann ich ja morgen noch essen. Ja, ich probiere dann mal aus hier oben. Die Steine sind schon sehr gut erhitzt. Habe ich jetzt schon mal Wasser drauf gekocht. Das geht auf jeden Fall. Hier liegt noch ein Stein drin, der ist bestimmt noch besser erhitzt. Und nachher schmeiße ich noch mal was direkt in die Glut rein. Ja, gucken wir mal, ob das funktioniert. So, dann wollen wir uns noch mal einsauen ordentlich. Wir machen uns einen Fladen. Oh, ist das warm hier. Es klebt auch schön an den Händen. So, den schmeißen wir mal hier oben drauf. Der nächste. Sollen wir ja wohl ein bisschen flach halten, dass das schneller durch ist. Jetzt ist die Bratwurst im Weg. Oh, ist das heiß. Ey, das ist eine Hitze hier, Wahnsinn. Boah. Oh, da brauche ich jetzt noch was zum Wenden. Und ich weiß nicht, ob das vielleicht doch zu heiß ist hier. Egal, jetzt probieren wir jetzt aus. Jetzt schmeißen wir noch was direkt in die Glut rein. Oh, es klebt schön an den Händen. Wie immer, die Schweinerei muss noch kommen heute. Es nützt alles nichts. So. Fliegende Fladen. So, voll in die Glut rein. Das dumpfe Gefühl, das verbrennt. So, jetzt warten wir mal ab und gucken mal, ob man es dann noch essen kann. So, das war jetzt nicht die Feuertaufe, die Teigtaufe für die Kamera, dass ich die jetzt das erste Mal ordentlich eingesaut habe. Es sind jetzt keine 5 Minuten rum. Das kokelt schon schön vor sich hin hier. Oh, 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 jetzt kommt ja noch der Ast hier runter. Das ist aber wirklich heiß. Und hier, das macht einen besseren Eindruck. Nein, macht es nicht. Auf dem Stein brennt es genauso an.
Und hier oben, das ist gut. Das ist noch nicht ganz so schlimm. Ich glaube, das bäckt am besten vor sich hin hier. Aber bei so einer Extremglut ist das, glaube ich, nicht zu empfehlen, das jetzt hier so reinzuschmeißen. Ja, mal sehen. So, ich habe den ganzen Spaß jetzt eine halbe Stunde drin gehabt. Einmal direkt in der Glut, einmal auf dem Stein und einmal oben drauf. Hier oben, das habe ich noch ein bisschen platt gedrückt, damit es schneller durch ist, aber die Steine sind noch gut heiß. So, dann nehmen wir mal unseren Meteoriten raus. Der liegt jetzt schon längst drin und gucken mal, wie das Ding jetzt so wird, also so ist. Lassen wir mal ein bisschen abkühlen. So, Stündchen später, der Meteorit ist abgekühlt. Hier das qualmt, das machen wir mal ein bisschen weg. So, gucken wir mal, wie das geworden ist. Es hat auf jeden Fall, das ist immer noch ganz schön heiß, hat auf jeden Fall die Konsistenz vom Hähnchen im Salzteig. Und wir schlagen es mal auf. Also wenn der Ruß runter ist, macht es schon einen krustigen Eindruck hier drunter. Oh, hier inne ist es. Oh, es dampft. Ein dampfendes Brot. Boah, jetzt müssen wir mal gucken, wie wir es essen. Es ist verdammt heiß. Also wer es krustig mag, legt direkt in die Glut. Oh, ja. Sehr schön. Da habe ich mich richtig durchgeknetet. Hier ist noch Mehl drin, aber wenn man das hier so raus ist, verdammt heiß, aber richtig gut geworden. Also, wenn ich jetzt noch saubere Hände hätte, wäre es noch besser. Die äußere Kruste halt hart wie Konsumbrot. Da kann man wahrscheinlich einen mit erschlagen oder eine neue Feuerstelle bauen, aber das geht. Sehr schön. So, als zweites probieren wir unser mittleres. Das ist jetzt auch schon ganz schön fest geworden. Hier ist es ein bisschen verkohlt, weil da war das Feuer noch an. Sollte man doch warten, bis das Feuer aus ist. Oh ja. Ich glaube, da können wir auch ein bisschen mehr mit essen jetzt. Oh. Noch ein bisschen weich inne, ich glaube, es hätte noch ein bisschen gekonnt, aber das mittlere ist auf jeden Fall auch gut geworden. Besser wie das ganz verkohlte. Also einen Stein reinlegen, warten bis der heiß ist und dann auf den Stein legen. Eine halbe Stunde, vielleicht lieber noch ein bisschen länger drauf machen und dann wird das richtig gut. So, zu guter Letzt nehmen wir noch unser oberstes Fladenbrot. Scheint innen noch ein bisschen weich zu sein. Ich rupfe mal ein Stück runter. Ist natürlich noch besser, weil es nicht verbrannt ist. Ja, ich glaube, das kann noch ein bisschen. Also eine halbe Stunde reicht nicht ganz aus. Müsst noch ein bisschen mehr Zeit einplanen. Da spricht die Nacht bestimmt übelst in den Ranzen von der ganzen Hefe. Oh ja. Schmeckt richtig gut, aber das würde ich jetzt noch ein bisschen drauf lassen. So, jetzt hatte ich noch so einen Buffen übrig, den habe ich jetzt hier mal auf die mittlere Stufe gelegt und lasse das mal über Nacht drin und gucke dann mal, ob ich vielleicht morgen zum Frühstück ein schönes durchgebackenes Brot habe. Ja, mein Schlafsetup habe ich hier schon aufgebaut und es sieht immer sehr unbequem aus, ist es auch. Ich glaube, das ist das Unbequemste, was ich jemals übernachtet habe, mein selber zusammengeschustertes Gestell hier in der Höhle. Ja, aber wer Kinder hat, weiß, das kann auch immer mal unbequem werden, wenn die mit im Bett schlafen. Ich hatte gestern meinen Sohn bei mir gehabt. Er hat immer die Angewohnheit, sich quer ins Bett zu legen und dann liege ich immer an vorderster Bettkante. Dann schleicht sich der Hund noch mit ins Bett, dann hast du noch einen Mops zwischen den Beinen und das kann dann auch immer sehr unbequem werden. Da ist so eine
Übernachtung in der Höhle manchmal auch eine Wohltat. Ja, vielleicht kommt dann auch noch der Charlie, der kleine Fuchs. Gut, jetzt ist er nicht mehr klein. Letztes Jahr war er noch klein. Der hat sich immer hier hinten im Holzlager rumgetrieben. Das habe ich ihn lange nicht wahrgenommen, dass hier irgendwelche Bewegungen stattgefunden haben. Hätte ich die Nacht noch ein Kuscheltier, ja. Ein Fuchsbandwurm dann oder so. Naja, gut. Lege ich mich jetzt erstmal hin und dann gucken wir mal, wie morgen früh das Brot geworden ist. Grüße übrigens an die Niki. Mit dir gehe ich gerne ins Bett. Ja, das fetzt. Guten Morgen. Der nächste Morgen. Am nächsten Morgen. Ja, hier unser Steinofenbrötchen, unser Feuerstellenbrot über Nacht dahin gegart, gebacken. Gebacken ist der richtige Ausdruck. Ja, macht einen guten Eindruck. Und jetzt mache ich nochmal das Feuer an, koche mir mein Kaffeewasser und dann probiere ich das mal. Also ich muss sagen, bis jetzt von der Konsistenz her ist schön geworden. Ja. Das sind gerade die Rehleins hier drüben über den Acker gerannt. Die haben mich jetzt entdeckt und sind hier schreckend davon gelaufen. Ja, ist richtig was los hier am frühesten Morgen. So, jetzt habe ich das noch mal ein bisschen aufgeknuspert. Mir schlägt hier gleich die Jacke in Brand. Wollen wir mal gucken. Oh ja. Also das ist jetzt das von der Nacht noch. Habe ich jetzt noch mal warm gemacht und einwandfrei. Ich bin mir gerade nicht sicher, ob das gerade mal ein bisschen weich ist. Es noch. Hätte man vielleicht doch noch ein bisschen länger drin lassen müssen, aber von dem Brot gestern habe ich sie auch nicht in den Ranzen gekriegt, das ging auch. Geile Sache, kann ich nur weiterempfehlen. Probiert's mal aus. Ein bisschen mehr Zeit muss man einplanen, also eine Stunde würde ich sowas drinnen lassen in der Glut. Auch nicht direkt an die Flamme legen oder so, das verbrennt dann. Oder einfach einen Stein in die Glut legen, bis der richtig heiß ist und das dann auf den Stein legen. Das ist wahrscheinlich die beste Idee. Und das dann eine Stunde drauf lassen, dass das richtig durchbackt. Aber es funktioniert, geile Sache. Sage ich an der Stelle Tschüss, bis zum nächsten Mal. Gebt mir gerne einen Daumen nach oben, abonniert meinen Kanal, wascht immer schön den Abstand und probiert das selber mal aus. Hallo, hier ist der Vloggi. Heute ist der 4. Ne, warte mal, der 9.4. so rum. Hallo, hier ist der Vloggi. Heute ist der 9.12. Naja, 9.12. Jawohl, wir haben schon wieder Weihnachten. Toll, war's Nikolaus. Und ja, deswegen gehen auch Grüße raus an den Mike. Habe ich vergessen, deswegen machen wir das jetzt nochmal. Und kann nicht mehr abhauen und deswegen, ja, warte ich jetzt hier ab. Und ne, jetzt habe ich mich verplappert und mache das nochmal.
ja, während das hier am Durchbrennen ist, habe ich mittlerweile Hunger bekommen und ich probiere jetzt mal aus, das hier oben direkt drauf zu machen. Jetzt fällt die Wurst runter, prima. Die hat keine Lust mehr, die will sich zum Brot gesellen. Wir haben wieder eine etwas gruselige Atmosphäre. Ich weiß jetzt nicht, was das Gruseligste hier ist, das Brot oder ich oder... Oh, wie sitzt schon wieder da hier? Oh, das war doch so nichts. An der Stelle, nochmal. Boah, hey, der Witzka, da kommt sie fast wieder hoch. Nee, gar nicht mal so schlecht. Habe ich jetzt zweimal nächstes Mal gesagt. Ja, immer dasselbe.